Wie du weißt, bin ich eine glühende Europäerin und als glühende Europäerin finde ich zwei Dinge unerträglich: den aktuellen Kurs der Europäischen Union und die Idee, dass ein Rückzug in den nationalen Tellerrand die Linke irgendwie voranbringen könnte. All right, okay, this is working. Dear Yanis, as you know, I'm a glowing European, and as such, there are two things that absolutely horrify me. One is the current course that the European Union is taking, and the other is the idea that some sort of retreat into the national state will be some sort of salvation. Umso wichtiger ist es, dass wir bei Europa nicht nur über das reden, was uns die Zornesröte ins Gesicht treibt, sondern auch darüber reden, wie ein Europa aussehen könnte, das uns begeistert. Und die Stärke des New Deals von DiEM25 ist, dass es so etwas denkbar macht, ein Europa, das begeistert, und allein dafür muss man DiEM25 und dir, Yanis, danken. And so that's all the more important not just to talk about the stuff about the European Union that makes us angry, but also talk about a kind of Europe that would get people excited, that people can be excited about. And the strength of the New Deal that DiEM25 is proposing is exactly that. It makes us able to envision a Europe that people can get excited about. And even if it's only for that, DiEM25 and Yanis Varoufakis deserve enormous thanks. Der New Deal greift ja zurück auf ein historisches Vorbild, auf Roosevelts New Deal. Auch da ging es um Rechte. Und die moderne Form, das heute auszudrücken, ist: Es gibt ein unbedingtes soziales Recht für jeden, vor Armut geschützt zu sein. Und ein Europa, das begeistert, müsste alle Menschen, die in ihm leben, sicher vor Armut schützen. Und dafür gibt es eine Möglichkeit, einfach in jedem Land eine sanktionsfreie Mindestsicherung einzuführen, die alle Menschen vor Armut schützt. Solch eine Mindestsicherung wäre quasi der materielle Ausdruck einer sozialen Unionsbürgerschaft. Okay, and so the New Deal obviously refers to FDR's project of a New Deal in the 1930s, and back then it was about rights. And the expression of that approach today would be to have everybody in Europe have the social right to be protected from poverty. And a Europe that excites would be one that protects people from poverty by way, for example, of a sort of guaranteed basic minimum that would make certain that people do not fall into poverty. Ein Europa, das begeistert, setzt wirtschaftlich auf Ausgleich statt auf Konkurrenz, allein schon wegen der wichtigen Erkenntnis: Wettbewerbsfähiger können immer nur einzelne Länder auf Kosten anderer Länder sein. Die ganze Welt kann nie wettbewerbsfähiger werden. And a Europe that excites people would be one that aims to be a well-balanced economy rather than one that's focusing on competition. Because the thing about competitiveness is that we understand that in the whole world, only a few countries can be particularly competitive. Not the whole world cannot be more competitive than itself. Ein Europa, das begeistert, stellt sich ganz in den Dienst von Klimagerechtigkeit. Die jetzige Bundesregierung, es war übrigens nicht die böse Brüsseler Bürokratie, sondern die jetzige Bundesregierung hat das immer erfolgreich verhindert, weil sie sich eher als Lobbyist der Autoindustrie versteht, anstatt sich der großen Menschheitsaufgabe Klimaschutz und Klimagerechtigkeit zu stellen. And a Europe that excites would put itself fully at the service of the idea and practice of climate justice. Because, and this, by the way, has not been the fault so much of the evil government in Brussels, but in fact the federal government, which essentially is rather more of a car lobbyist government, has always struggled to make sure that in Europe we work towards economic growth rather than climate justice and protecting the health of the people. Ein Europa, das begeistert, löst die Fluchtfrage solidarisch und gemeinsam. Und dafür habe ich einen ganz konkreten Vorschlag: eine Art Fluchtumlage, wir können es auch Willkommensdividende nennen, entweder für Länder oder auch für Städte, die deutlich mehr Geflüchtete aufnehmen, als sie eigentlich müssten, werden finanziell unterstützt, und zahlen sollen dafür Millionäre und Milliardäre. And it's an excellent idea. And a Europe that excites would also attempt to solve the question of refugees and the migration question in a way in solidarity and together. And the concrete proposal I have for that is that regions or countries that would take in more refugees or migrants than their average share would receive some form of welcoming dividend, and the funds for that would be taken from taxing the rich. Und ein Europa, das begeistert, muss natürlich aussteigen aus der Spirale aus Militarisierung und Aufrüstung und endlich einsteigen in Abrüstung und Entspannungspolitik.
And a Europe that excites people would have to get out of the spiral of militarization of this growing arms race and have a foreign policy aimed at détente and peace. Das Problem ist, die gegenwärtigen Kräfte und Machtverhältnisse stehen denen im Wege. Was also tun? Und ich finde, eine wichtige Erkenntnis der Erpressung der linken Regierung in Griechenland lautet: Einige werden wohl gehen müssen. Und jemand, der unbedingt gehen muss, ist der deutsche Finanzminister, der alte Gegenspieler von Yannis Varoufakis, Wolfgang Schäuble, und mit ihm übrigens auch Angela Merkel. Now, obviously, the situation as it is right now, current social force relations in Europe are kind of opposed to this kind of programmatic. And it seems to me that one of the lessons that we learned from the last few years is that some people will definitely have to go. And one of them is Yannis' old nemesis, Dr. Wolfgang Schäuble, and also Chancellor Merkel. Und es gibt nur eine demokratische Möglichkeit: Sie müssen abgewählt werden. And there's only one democratic way to do that. They have to be voted out of office. Und ich sage das in dem Wissen darum, dass die Möglichkeit einer Mitte-Links-Regierung gerade alles andere als die wahrscheinlichste Lösung ist. And I say this knowing full well that at this point in time, having a center-left government in Germany is not the most likely possibility. Weder von den Umfragen her, noch von den Einstellungen der beteiligten Parteien. Auch in meiner Partei gibt es darum heftige Debatten. Aber ich bin überzeugt, das Solidarischste, was Linke in Deutschland gegenüber Linken in ganz Europa tun können, ist dafür zu sorgen, dass Wolfgang Schäuble geht. So neither the polls yield this, nor is it currently very likely, given the sort of opinions in the different parties that have to be involved. In my party included, there are some sort of significant debates about it, but I'm convinced at this point that the strongest kind of support that German leftists can show to the left, all of Europe, is to get Merkel and Schäuble out of office. Und perspektivisch, Yannis, wir haben vorhin schon darüber diskutiert, braucht es natürlich europaweit eine linke Kraft, die verbindet alles, was linksökologisch ist, sozialdemokratisch und sozialistisch. And in order to get there, obviously we understand that what we would ultimately need is a sort of Europe-wide left force that would gather together all the different programmatics of the left that are environmentalist, that are emancipatory. Und sozialistisch? Oh, God, Jesus, I forgot. You forgot. I forgot socialist. That's terrible. Oh my God, I'm very sorry. Left, ecological, emancipatory, and socialist, comrades. Absolutely. That was awful. Okay, um zum Schluss zu kommen, momentan tobt eine Auseinandersetzung um die Zukunft Europas. Leider sind bisher vor allem die Kräfte der Rechtsextremen und die Neoliberalen sichtbar als Akteure. So to come to an end, what's right now happening, obviously there's a battle for the future and the soul of Europe, and unfortunately in this battle recently it's more the neoliberals and the right-wing populists that have been visible. Wenn es aber Hoffnung für diesen Kontinent gibt, dann liegt sie bei keinem von beiden. Wenn es Hoffnung für diesen Kontinent gibt, dann muss der dritte Pol, das Lager der Solidarität oder wie ich es nenne, die soziale Alternative von links, deutlich gestärkt werden. Das ist eine schwierige Aufgabe und DiEM25 kommt darin eine zentrale Bedeutung bei. But if there is to be hope for Europe, then that hope can only lie in the strengthening of the third pole of the the sector of solidarity in society, that the left, and then I lost you at the end actually. Eine social alternative. A social alternative. I keep forgetting all the social words. Okay, as a social that there's a social alternative from the left in Europe, and DiEM25 is a start into that. Well, danke schön, Katja.